Ja, in meinem Smartphone-Akku hier stecken rund 0,3 Gramm Lithium. Hört sich erstmal nicht so viel an, doch allein bei uns in Deutschland gehen jedes Jahr ca. 20 Millionen neue Smartphones über die Ladentheke und für jeden Handy-Akku wird Lithium gebraucht. Dieses und andere wertvolle Metalle müssen meist irgendwo aus der Welt importiert werden. Doch manches schlummert auch im heimischen Boden. Im östlichen Erzgebirge könnte Deutschlands größtes Lithiumabbaugebiet entstehen. Entschieden ist das aber noch nicht, denn es gibt Widerstand aus Teilen der Bevölkerung. Wiebke Schindler und Malte Pieper waren mittendrin in der Region rund um Altenberg im Abbaugebiet, das aktuell noch ein Ausflugsziel ist. 4-mal am Tag geht es hier im Besucherbergwerk in die Tiefe, viele Kilometer in den Berg hinein bis hin zur nahen tschechischen Grenze. Generationenlang haben sie hier gutes Geld verdient, auch für Fürsten und Könige Zinn abgebaut. Vom frühen 13. Jahrhundert bis kurz nach der Wiedervereinigung 1991. Dann war Schluss. Zu unrentabel hieß es. Doch das könnte sich jetzt ändern, die Bergbautradition wieder aufleben. Das Besondere ist dieses silbrig glitzernde, grobblättrige, was wir da oben sehen. Das ist nämlich der Kalium-Lithium-Eisen-Glimmer. Und da ist das Lithium enthalten hier im Gestein. Lithium, auch das Gold der Energiewende genannt, ein Milliardenschatz, und Marco Uhlich will ihn heben. Denn hier unter Zinnwald im Erzgebirge gibt es eines der größten Lithiumvorkommen in Europa. Wir planen im Moment ein Bergwerk mit ca. 15.000 Tonnen Lithiumhydroxid im Jahr. Lithiumhydroxid ist der Stoff, der in die Anoden für Batterien eingebaut wird. Und das würde, wenn man das mal so vergleicht, ungefähr 800.000 bis 1 Million E-Autos mit Batterien versorgen. Mehr als 300 Arbeitsplätze will Uhlich schaffen und das könnte für wirtschaftlichen Aufschwung sorgen. Allerdings regt sich Protest in der Region. Längst hat sich eine Bürgerinitiative gegründet. Genehmigt ist der Lithiumabbau hier noch nicht. Noch laufen die Verfahren. Am Ende entscheidet das Oberbergamt, ob das sogenannte gesellschaftliche Gemeininteresse den Naturschutz schlägt und die Bürger mit den Folgen des Lithiumabbaus klarkommen müssen. Die Politik müsste, dem Unternehmen vielleicht Vorgaben machen und sagen, ja, wenn ihr gefördert werdet, dann möchten wir aber, dass ihr nicht im Naturschutzgebiet baut. Dass Flächen, die unter Naturschutz stehen, dass die nicht beplant werden. Hier auf diesen Bergwiesen könnte eine Aufbereitungsanlage entstehen. Das Lithium würde dann hier mit chemischen Prozessen aus dem Gestein geholt werden. Ein Teil des restlichen Quarzsandes käme dann auf eine riesige 60 Hektar große Halde. Anders als das Unternehmen befürchten die Menschen hier, dass all das für Mensch und Natur bedenklich sein könnte. Was ich aber überhaupt nicht verstehen kann, ist, warum man in dieser Region eine Chemieanlage ansetzt und eine Deponie. Also das ist für mich nicht begreifbar und es ist auch für die Bürgerinitiative Bernstein halt nicht verständlich. Man muss sich das eben vorstellen, diese gigantischen Ausmaße, die hier dann dieses Projekt auch haben soll. In so einem sensiblen Lebensraum wie hier, es ist unglaublich vielfältig, ein Mosaik aus verschiedensten Lebensräumen. Bedenken von Bürgerinnen und Bürgern auf der einen Seite, auf der anderen das Interesse des Lithiumunternehmens und mittendrin Markus Wiesenberg. Der Bürgermeister von Altenberg ist für das Projekt, aber das Wie ist ihm wichtig. Er will die Interessen ausgleichen zwischen Gewerbesteuereinnahmen, die das Lithiumprojekt bringen würde, intakter Natur und den Menschen vor Ort. Uns ist bewusst, dass die wirtschaftlichen Interessen für die ganze EU wichtig ist, dass Lithium abgebaut wird, dass wir unabhängiger werden von anderen Ländern. Das ist, denke ich, auch den meisten Einwohnern bewusst. Aber die Entscheidungen sollen bitte so sein, dass wir die Hauptentscheidungsträger sind und nicht wirtschaftliche Unternehmen. Das erste Lithium könnte hier 2028 gefördert werden. Es würde dazu beitragen, Deutschland unabhängiger vom Weltmarkt zu machen, würde aber auch im sächsischen Erzgebirge viel verändern.